Och, Mann, schon gefehlt am Anfang, Mann. Und vielleicht in der Hallo und vielleicht nicht bemerkt, dass ich ein neues Texture Pack habe. Oh, riesa Lag. Wow, ich bin aber geflogen, Mann. Ach, das ist das nochmal. Ja, das Texture Pack habe ich im YouTube gefunden. Ich tue den Link unten in der Beschreibung. Und ich, Entschuldigung, ich weiß, ich glaube, Lukas Mix Texture Pack heißt, glaube. Aber nein, ich glaube nicht. Ich sage lieber kein Scheiß. Ich weiß wirklich nicht. Ach, fast geschafft. Nein! Oh, dumm immer, die Decke ist im Weg. Ja, und vielleicht kann es lecken ein bisschen. Ich hoffe es nicht. Und dann wird ich das hier schaffen. Auch wenn es jetzt so aussieht, als wir es schaffen würden. Aber ich denke sehr gut. Oh, gut dran. Habe wieder 10 Minuten mit dem Bandicam, kann ich nicht länger. Und ja. Oh. Es säckelt schon nie, Mann, wenn ich will. Und vielleicht, ja, man hört Tastenuhr laut. Ich weiß, kann ich halt nicht beheben. Ich bin nicht so ein Profi, so Sachen, zum Einstellen. Ich kann aufnehmen, nicht mehr. Oh, genau, denn wenn ich genau denke, genau. Ja, und das Texture Pack ist halt ein bisschen auffällig, kann man so sagen. Oh, jetzt bin ich dort schon runtergefallen, Mann. Nicht hier runtergefallen. Ich hoffe jetzt nicht, dass wir den ganzen Part hier verhängen. Und ich hoffe auch, dass es... Oh, dass es... Das... Oh, kacke, jetzt habe ich das Mikrofon halber umgerissen. Also, jetzt seht ihr, dass es nicht... Also, dass es recht lang geht. Die liebe lange Maps, sorry, man. Ist einfach nicht mal der Erste, Mann. So peinlich. Oh, was ist jetzt schon wieder, Mann? Sorry, Mann, ich vergesse es immer. Es reizt mich. Der gibt mir keinen Schritt, aber ein Schritt genau jemand. Das reizt richtig. Och Mann, ey, was hat jetzt für ein Problem wieder, Mann? Ja, jetzt sind wir wieder gut dran. Aha. Things. Och, wieso kann ich dir einen Kup nehmen, Mann? Oh, ich schrei da richtig ins Mikrofon rein, ich lasse meine Worte raus, Mann. Oh mein Gott! Aha! Jetzt komme ich raus. Ich muss essen. Sonst schaffe ich das auch nicht. Oh mein Gott! Ey. Mann, was hat der für so Scheiß, Alter? Es wird so eine Nacht, Mann. Ich tue glaub auf Peaceful, Mann. Ach, ich mach so Option. Dann tut es noch halb lecker und dann weiss ich nicht, wo wir sind und dann... Ja. Aber es ist halt spannender. Let's Play ist halt nicht so spannend. Aber Adventure Map ist schon recht spannend zum Zuschauen. Ich tue also jeden Fall gerne. Es gibt halt auch andere, die tun Let's Play gerne, aber Let's Play kann wirklich nicht so gut da. Ist halt vielleicht ein bisschen langweilig. Finde ich jetzt auch. Vom Gronk habe ich auch immer geschaut, Let's Play. Also ja, nicht alle, aber... Nein, also alle nicht. Auf jeden Fall nicht 620 oder so, habe ich glaube nicht geschaut. Aber ja, er macht es auch nie langweilig, bei ihm ist es nie langweilig zum Zuhören. Jetzt. Das ist schon immer etwas zum... Ah, das ist einfach ein Baum. So. Wow. Knochenmehl. Ja, jetzt können wir dran. Ganz toll, ganz toll. Und ich glaube, der Pilz muss wachsen. Ha? Aber das habe ich schon bei jemandem gesehen, dass es nicht geht, weil die Map in der 1.1 also gemacht worden ist. Und dann geht es glaube ich gar nicht mehr. Bei 1.2. 5 spielen wir da, genau. Da kann ich kurz cheaten, die Steine, die wir brauchen, dass wir raufkommen. Wenn wir runterfliegen, muss ich auch irgendwie raufkommen. Es wird in jedem Fall passieren, auf jeden Fall. Und irgendwie muss man raufkommen, ja, das geht, glaub schon. Dann tun wir den wieder wegcheaten, da auf Delete. What? Wieso ist jetzt wieder nicht gerannt? Wieso nicht, Mann? Ach, die keine Ahnung, wieso nicht, Mann. Nein, keine Ahnung. Ja, das schöne Holz da. Der kann ich nicht schlecht drauf sehen. Okay, ich tue ein bisschen näher cheaten. Halt den keinen Bock, um da immer da runterfliegen. Und ist auch nicht witzig für euch, zum Zuschauen, wenn ich immer runterfliege. Be careful, okay. Aha, und wo geht jetzt das hin? Ah, okay. Oh, jetzt einen Beschweinker. Wie immer, kann man so sagen. Und was ist jetzt da oben los? Ah, das sind wir... Das sind wir noch gewesen, da oben. Also ich muss, glaub, runter wieder, oder da durch, glaub. Ah ja voll. Und ah. Oh, hure schlimm. Wow. Ah, cool. Ne, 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 ne. Jetzt so nicht Scheiß. Nein! Kann es echt sein? Ich muss alles nochmal machen. Meine Güte. Wenn ich gerade alles... Oh komm, wieder freudig, Mann! Oder der, keine Ahnung, Mann. Muss ich doch gar nicht da, nein. Ich muss ja nicht so sein, ich muss ja daneben. Genau. Das hätten wir alles nochmal müssen machen. Auf das müssen wir halt nochmal machen. Aber so schwer ist es auch nicht gewesen. Ich glaub, die Kiste können wir nicht holen, die schafft ja. Ich kann die Sprünge nicht. Dort so unten durch, unter dem Pfosten durch und ja. Ja, ich kann einfach nicht. No, we don't know, we don't land. Okay. Have the road present level unless in co-op, where you can continue from checkpoint there. Bonus jump for pros only. If you fall, don't jump. Ich glaube, man zuerst. Ich glaube, man zuerst Checkpoint. Ist etwas gestanden von Checkpoint, glaub. Wow. Jetzt habe ich gerade wieder gedacht, dass wir es nicht schaffen. Okay, jetzt kann ich runterfliegen. Ja, sogar runterfliegen wollen, wenn ich auch nicht will. Aber jetzt könnten wir eigentlich. Genau, dann stecke ich da. Stecke ich fest. Ja, dann holen wir doch den. Och, mein Oink gesagt, die kann ich nicht. Jetzt können wir nicht zurück. Sehr toll, sehr toll. Mann. Och! Komm, wir lassen, Mann. Hat keinen Sinn. Ich komme nicht weiter so. Oh ja, schöne Wolle. Ja, Eis. Sieht auch recht toll aus. Oh, Mann. Oh, wie kann ich normal, dass der nicht schreibt, Mann? Oder der, ich weiß nicht mehr schreibt, Mann. Das reizt mich so derb. Ja, die Wolle ist chillig da. Und das Eis ist nicht ganz so einfach. Oh Mann. Haha. Nein. Genau, dann hätten wir können so gut drauf kommen, dann hätten wir die Kiste können holen. Aber wir haben nicht die Schild. Jetzt rauf, rauf.